Ja, ich bin heute gefragt worden, trägt man im Sommer schwarze Strumpfhosen oder nicht? Der Anlass war, gestern bei den Salzburger Festspielen bei der Eröffnung hat eine Dame ein schwarzes Kleid mit schwarzen Strumpfhosen getragen. Nein, man trägt keine schwarzen Strumpfhosen im Sommer, außer man geht auf ein Begräbnis. Das ist dann etwas ganz anderes. Wir müssen unterscheiden zwischen Stil und Style. Ist es stylisch, kann es durchaus sein, dass schwarze Strumpfhosen im Sommer getragen werden, aber wenn wir von Stil sprechen, trägt keine Frau ab dem Moment, wo es im Frühjahr das erste Mal heiß wird, bis zum Herbst, wo es im September das erste Mal richtig kalt wird, wo Herbst ist, trägt man keine dunklen Strumpfhosen. Ja, alles Gute, das war's!